Behind Theater Square. Oh, komm schon, da bin ich gerade hergekommen. Okay, so behind Theater Square. Das Ding? Nee, oder? Also eigentlich ja irgendwo hier. Behind Theater Square. Müssten wir doch eigentlich dann mal da hinschauen. Oh Gott. Okay. Man in Black. Ja, alles klar. Na gut, ich wollte ihn eigentlich ausweichen, aber so mal für zwischendurch ein paar Schläge auszuteilen kann ich schon. Au, Alter! Das hat weh. Easy. Ich sollte mal ganz kurz noch ein bisschen was für unsere Gesundheit tun. So, here we go. Alles klar, dann gucken wir jetzt nochmal zu dem Theater Square. Kann ich mit denen reden? Nee. Irgendein Gebäude hinter dem Theater Square. Stehen die nächsten Jacuzzi. Nein, Leute, ich will gerade nicht. Okay, Theater Square Northwest. Ja, okay. Leute, kommt, ihr steht mir im Weg. Alter Schwede, Karl. Also mal ganz realistisch betrachtet, das, was er gerade mit dem einen Typen gemacht hat, das hätte der nie und nimmer überlebt. Aber gut, dass das ein Videospiel ist. Ja, aber also irgendein Geschäft sollte doch... ich glaube, wir haben das Geschäft gefunden.
Ich glaube, dass du gleich ein paar Kopfschmerzen bekommst, mein Freund. Alles klar, jetzt haben wir auch wieder einen Questmarker, nachdem wir endlich mal eine richtige Adresse haben, wo die eventuell sind. Ja, das ist in den Yakuza-Spielen, kommt das auch häufig vor, dass sie dich ein bisschen selber suchen lassen. Du kriegst immer genug Hinweise, dass du das auch eigentlich schnell finden solltest. Aber dann darfst du auch eigene Suche betreiben, ohne dass man dir sagt, wo es lang geht. Finde ich persönlich eigentlich auch ganz schön, weil ich finde, heutzutage sind so viele Spiele so linear. Du weißt immer, wo du hingehst, du kannst nicht wirklich viel erkunden. Und das ist eigentlich echt schade. Also ich finde es sehr, sehr schön, dass bei manchen Quests auch mal so kommt, nee, jetzt überlegt man selber, was wir von dir wollen und nicht, dass so, geh mal da hin. Sehr gesprächig, der Herr. Dare.
店ならまだ準備中だよ。立花不動産の話を聞きに来たんだが、あんたここの店の店長だけど、もしかして人生一家の人？人生一家？なんだ、違うのかよ。おい、ちょっと。少しだけ話を聞かせてくれないか。あんた、立花不動産にこのビルから追い出されそうなんだろう。何なの、あんた。さっき言ってた人生一家ってのは？東上会の四次団体でこの店のケツ持ちしてたヤクザ。毎月きっちりみかじめ料を取ってたくせによ、立花不動産に追い払われちまって。極道が仇相手に退いた。ああ、呆れたもんだよ。このビルの他の店はもう立花不動産に立ち退かされたのか？うん、ある時急に立花不動産が来て、このビルのオーナーになったから全員出てけってさ。中には立花不動産って聞いただけで店閉めるやつもいて、残ってんのはもううちだけ。あんた家族で店に住んでるのか？住む場所別にする余裕なんてないからね。神さんはビルに住み着いてるホームレスが怖いって奥から出てこなくなったよ。連中よこしたのも立花不動産の嫌がらせ。ホームレスにビルの中で小便させたり、大声をあめかせたり、不審火まで出しやがる。立花不動産の人間も毎日来るのか？最近来るのは無言電話だけ。夜通し何百回ってかかってくるよ。誰だ？なんで急に。どうしよう、五六人はいる。生瀬さん、立花不動産です。入れてやってくれねえか、連中と話してみたい。安心しろ、何があっても俺が守ってやる。わかった。小田さん。どうも、生瀬さん。どうすか、立ち退きの件考えてくれました？うちは出ていきませんよ。そうは言ってもこのビルはもううちがオーナーになってるわけだし、勝手な都合を並べて居座られちゃ困っちゃうんだよな。だからって毎日毎日嫌がらせしやがって。うちには赤ん坊だっているんだぞ。見ない顔だけど、そちらさんは。ねえ生瀬さん、こんなヤクザに頼ると後が怖いですよ。あいにく俺は仇の人間だが、この店の用心棒と思ってくれていい。用心棒？誰に対してのです？立花不動産って仇面したヤクザだ。別に部外者が何用が構いませんが、まあそれより今日はちょっと預かってきたもんがありましてね。これ人生一家の親分さんからです。何それ？今まで生瀬さんが人生一家に取られたみかじめ料、月3万の3年分に色つけて200万。生瀬さんの代わりに取り返しておきましたよ。極道から金を取り立てた。あんたらがか？200万。それとうちの社長から気持ちとしてプラス200万。お子さんのミルク代にもう200万かな。ねえ生瀬さん、もうこれで手打ちましょうよ。早いとここのビルから出てっちゃもらえませんかね。金の問題じゃねえ。俺はな、
勝手な理屈で弱いものの人生好きにできるって、あんたらのその態度が気に食わねえんだよ。綺麗事はよしましょうや、生瀬さん。もうこれ以上ごねてもあんたのもらいは増えませんから。あ？見えすぎた芝居しやがって。金の問題じゃなかったら何の問題だ、こら！何か？あんたにはあの鳴き声が聞こえねえのか。子供の前で親の顔にさっさば叩きつけるのが立花不動産のやり方か。そちらさんも人様に説教垂れるほど真っ当な人間には見えませんがね。まあいいでしょう。生瀬さんにはこちらの誠意が通じたと見えますし。何勝手なこと言ってんだ。生瀬さん、今夜あたりお電話いただけそうですね。いいお返事を期待していますよ。今時こんな街で妙な正義感匂わせちゃ命が危ないよ、お兄さん。お遊びはほどほどにしないとね。あんた、この店閉めて出ていくのか？出てけと言われてさっさと出てった連中はバカだ。辛抱を重ねりゃこういうボーナスが出てくるってのによ。あんた、さっきまでいた他のホームレス仲間はどうしたんだ？もうここでの仕事は済んだってさ、次のとこに移されてったよ。次のとこ？どこだ？さあね、いろいろだよ。立花さんとこは手広くやってるから。どういう連中なんだ、立花不動産ってのは。何が目的か知らんけど、あそこに関わんのはやめときな。あの人たちはカムロ町の闇だよ。闇？俺から見りゃヤクザなんかよりよっぽど怖い。カムロ町中に目と耳を張り巡らせてるから、相手がヤクザだろうが弱み見つけ出してすぐに金玉握っちまう。人生一家もその手で追い払われたってわけか。聞いた話じゃ、人生一家の組長、この間東条海本家から指詰めさせられたらしいよ。何？本家への上納金ちょろまかしてんのが匿名でチクられてね。もっともチクられたのはそのほんの一部。全部ぶちまけられたら組長絶対殺されるっていう。なるほど。立花が小出しにチクって脅しをかけたってことか。別に俺は立花さんとこがやったなんて一言も言ってないよ。ただヤクザのそんな弱み探り出せんのあそこ以外にはまずないだろうけどね。俺があとあんたに言ってやれるのは、立花からは手引けって忠告くらいだね。
Okay, wir sollen die Obdachlosen finden. Ich werde jetzt aber hier erstmal speichern. Also, Tachibana ist tatsächlich... Oh, kann ich hier wieder Schließfächer-Keys sammeln? Oh, what the fuck? Who you gonna call? Okay, cool. Here we go. Also, Tachibana besticht entweder die Menschen mit sehr viel Geld oder er droht ihnen, weil er alles über deren Leben herausfindet. Und ich kann mir gut vorstellen, wenn das alles nichts helfen sollte, lässt er diese Menschen auch einfach verschwinden. Also es ist ein, ich würde sagen, sehr, sehr gefährlicher Mann. Und ich kann mir gut vorstellen, nachdem er Kazuma ja schon mit ihm geredet hat, er weiß das mit Kazuma, er kennt Kazumas Vergangenheit, dass er im Waisenhaus aufgewachsen ist. Er weiß, wer mit ihm im Waisenhaus war. Das waren auch Namen, die ich jetzt persönlich nicht zum ersten Mal gehört habe. Die man auch in den Verlauf der weiteren Yakuza-Teile besser kennenlernt. Und er weiß alles über Kazuma. Und ich glaube, er weiß auch gerade, dass Kazuma mehr über ihn versucht herauszufinden. Und wenn er wollen würde, könnte er Kazuma jederzeit finden und wieder zu sich holen. Er könnte ihn auch jederzeit umbringen lassen. Oder er könnte ihn bestechen, damit er kriegt, was er will. Also das ist auf jeden Fall ein sehr, sehr interessanter Spielcharakter. Und ein sehr, sehr gefährlicher Gegner. Sowohl für die Yakuza als auch für Kazuma. Und da bin ich schon mal sehr gespannt, wie das weitergeht. Also für mich ist das jemand, mit dem ich mich weder verkrachen will, mit dem ich weder Ärger haben will, aber auf der anderen Seite auch nicht irgendjemand, mit dem ich zusammenarbeiten will, weil diese Methoden, die er anwendet, um das zu bekommen, was er will, das würde ich niemals befürworten. Aber es kann natürlich sein, dass Kazuma trotzdem sagt, okay, wir arbeiten zusammen, ich helfe dir, weil er ja in dem Fall seinen nicht richtigen Vater, aber er sieht Kazuma als Vater und er könnte ihm damit retten, er könnte ihm damit helfen, bei der Yakuza zu bleiben. Wie, ich weiß nicht, ich kann nicht sagen, wie sich Kazuma entscheidet, nur ich persönlich würde mich eigentlich aus diesem ganzen Scheiß raushalten, aber Kazuma ist leider mittendrin und deswegen bin ich mal sehr gespannt, wie er sich entscheidet. Wir werden auf jeden Fall die Obdachlosen suchen gehen, allerdings erst im nächsten Part. Bis dahin, ciao.